Willkommen miteinander zurück zu Zelda. Link's Awakening. Links Erwachen. Also. Letztes haben wir den Sumpf fertig gemacht, oder? Oh, verdammt. Komm, friss. Sumpftempel fertig gemacht und jetzt bringen wir eigentlich den Hund zurück. Also das ist meine Hoffnung. So. Kannst du die nicht angreifen? Das ist so ein Scheiß. Und dann schauen wir mal weiter. Wir haben zwei Instrumente gesammelt. Fehlt uns noch. Ja, oh, das war knapp gewesen. Das war knapp gewesen. Fehlt uns noch. Oh, warte mal. Was hat er gesagt? Fehlt uns noch sechs Graben. Oh, Muscheln. Das ist eine, wozu die wohl gut ist. Ja, das ist die Frage. Ah ja, stimmt, die hat Uhren für. Das Game hat Uhren für so Zaubermuscheln und so Sachen. Ich glaube, du kommst viel Geld über. Oder es hat etwas, wo du irgendwie 200 Zaubermuscheln musst finden. Und ja, du greifst schon spät an, Mann. Okay. Und dann kannst du die irgendwie für etwas anderes, was soll ich sagen, umtauschen. Ah, hey, jetzt haben wir ja nur Kraft. Ja, ich den Scheiß geholt. Yes! Jetzt brauchen wir nochmal drei von denen und dann hätten wir noch ein Herzteil. Herzcontainer. Zurück zum Dorf. Au! Ach. Link, komm jetzt! Okay. So. Man muss das Mikrofon ein bisschen näher annehmen, oder? So. Ich glaube, wenn ich es schon so näher kann, dann kann ich es gerade Vermummung drauf tun. Perfekt. Also. Nein! Ja, das ist mir gar nicht in den Sinn gekommen. Ah, jetzt sollte ich doch die können tragen da. Perfekt. Also los. Und jetzt können wir auch zum Richtung Osten gehen vom Dorf. Und wieder Muscheln. Ich kann mir jetzt endlich den Hund mal abgeben, bitte. Merci, danke, es wäre so süß von dir, dich um den kleinen Kummer zu kümmern. Du bist ein ganz lieber Kerl, wie kann ich dir jemals danken? Ah, ich weiß. Wirklich. Dein Ernst? Gibt's doch nicht. Also. Piss dich mal. Shit. So viel Scheissdreck gemacht für dich. Was geben's mir? Scheiß Kuss. Also. Jetzt, was hat's geheißen? Die Steppe. Als nächstes. Ich habe erwartet, dass wir so einen kleinen Hund oder so geben, Mann. Arschloch. Also. Gehen wir mal in die Höhle rein. Ey, man, ah ja stimmt, der Boris, Mann, der hat doch auch eine Quest. Guter Witz. 50 Rubin, aber ich will den Herzteil. Es geht ums Prinzip. Also du müsstest ja fast außen rumgehen, weil anders blockierst du den Weg. Jetzt überlegen. Aha, genau. So. Ja. Der kann noch fliegen. Da, nimm die Scheiße. Da oben sind wir doch schon mal gewesen, nicht? Ja, voll, der Wald. Ah ja, stimmt. Ja klar, weißt du, als hätte ich eine andere Option. Hey, hau ab! Also, der Boris hat gesagt, ich sollte bei seinem Haus oder was auch immer. Oh, ist das? Von dort kommt eine seltsame. Du solltest dir mal das mal ansehen. Was ist das? Ich hab grad gedacht, Zelda Breath of the Wild kommt irgendwie so ein Schrein raus. Was? Was soll ich jetzt wiederkommen? Ich bring mich einfach wieder zurück. Ja, sonst. Wahrscheinlich hat es verschiedene Portale, also was auch immer. Die habe ich vergessen. Und da kannst du wahrscheinlich halt von einem Location zum anderen. Oh Gott, verdammt nochmal, ich stirb. Beamen, sag ich mal. Nein, der stößt nur. Ja! Oh, okay, der dritte Tempel. Da haben wir keinen Schlüssel. Das ist schon klar gewesen. Warte mal, jetzt sollte ich mal die Gebiete anschauen. Ja, nein, ohne. Ja, aber ich will drüber. Yes. Ein Witz. Mal, was man da findet. Ich habe gerade die Unterführung gesehen unten dran, die müssten wir wahrscheinlich auch noch anschauen. Es kann sein, dass jetzt ein bisschen mehr Sidequests kommen. Er sei gegrüßt. Vermutlich sieht er es mir nicht an, aber einst lebte ich in einem Schloss. Doch dann wurden die Diener von Monstern verzaubert und ich war gezwungen, das Schloss zu verlassen. Ich musste in meine Villa fliehen. Doch er ist auf der Suche nach etwas. Ich kann ihm vielleicht helfen, aber erst möge er mir das goldene Blatt bringen. Ja, super. Also, Quest, okay, Quest Update. Können wir das anschauen eigentlich? Ja, ich meine, bei der Karte hast du doch Quests angezeigt gehabt. Erinnerungen. Ah, da. Quests. Okay, gut. Okay, gehen wir mal weiter. Ich hoffe, dass ich in der Episode wenigstens ein paar Sachen kann zeigen kann. Ich weiß, es ist schon 8 Minuten. Es ist schon 8 Minuten im Ding drin. Oh. Ey, aber geiler Effekt. Geiler Effekt. Mich hat schon immer Wunder genommen, wieso Link nicht schwimmt und wie das aussieht. Ja. Hey, langsam denke ich, es wird jetzt ein bisschen lang dauern, bis ich etwas finde da. Ah nein. Ah, da oben. Da. Oh, was ist das? Ein Schloss? Schloss Kanalet. Hey, schau mal so, Ritter. Das erste Schloss, das wir gefunden haben im Spiel. Ich hab gar nicht mal gewusst, dass das Spiel ein Schloss hat. Hey, schau, ein Affe. Awakening. Kiki der Affe, Hunger. Kiki der Affe hat Hunger. Ich glaube, weißt du noch, der Affe, der die Kokosnüsse und so gerührt hat? Vielleicht kannst du bei dem Bananen oder so etwas holen. Wahrscheinlich nicht. Ist ja komisch, dass, wow, Moblins gerade vor dem Schloss sind und die scheiß Wächter nichts unternehmen. Oder ist das einfach das, was er gesagt hat, oder? Quasi die Ritter und so sind alle in Monster umgewandelt worden. Aber dann frage ich mich, wieso es Moblins da immer noch in der Nähe sind. Muschelbazar, da! Die Muscheln, die wir gefunden haben. Was? Ich bin der Muschelgeist. Ich warte hier auf jemanden, der die Düsternis beseitigt. Finde alle versteckten Zaubermuscheln. Plattform, das perfekte Schwert zu halten. Ah ja, stimmt. Oh ja. 200 Muscheln oder so etwas, ich glaube sie. Das ist aber wirklich nur so ein Extra. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das. Vielleicht würde ich die Muscheln offscreen würde ich die wahrscheinlich suchen. Dann habe ich bei Pokémon Let's Go auch gesagt, alles so, weißt, unnötiges Zeug, sag ich mal, würde ich offscreen machen. Obwohl ich weiß, ja, aber weißt, das Ding ist halt, wie die Muscheln so random sind, oder? Zufällig. Auch wenn ich euch das würde zeigen, wo ich die überall gesammelt habe, ich weiß jetzt nicht, ob es wirklich euch viel bringen wird. Hey, komm jetzt. Bis jetzt immer noch nicht gefunden. Nichts Interessantes. Spinnen. Ah, okay, das ist neu. Also Gegner, neue Gegner, ja, das war. So wie es aussieht, da hat so viel Wasser. Ich nehme an, irgendwo komme ich bloß über. Oh, kannst du da während dem Kumpen? Okay. Knapp. Aber hat funktioniert. Gut. Ja, super. Und da brauche ich Wasser. Da brauche ich Flossen. Unnötig sind wir rübergesprungen. Okay. Verstanden. Also. Und jetzt kommen wir sicher nicht mehr rüber. Ah, jetzt. Mal schauen, ob der uns mal hilft. Nimmt mir jetzt auch Wunder. Ja, jetzt mal an. Sprich doch mal wieder mit den Leuten im Dorf. Ah, super. Also das heißt, wir müssen dem Aff helfen. Und wir sind schon 13 Minuten im Spiel drin. Das gibt's doch nicht. Hätte ich doch ein Portal, wo ich zurück in das Dorf gehen. Ich glaube, es hat eine Flöte oder so etwas, wo kannst. Mit der könntest du zurückgehen. Nein, wir müssen den ganzen Weg wieder zurück zum. Glaubst doch nicht. Oh ja, okay. Ich weiss, jetzt denke ich sicher, ey. Dotcon, Snake, man. Das wäre jetzt perfekter Ort zum Schneiden. Aber es tut mir leid. Ich habe einfach nicht genug Zeit für die Videos zu schneiden. Sonst wisst ihr, Majora's Mask und so, sowieso bin ich die ganze Zeit am Schneiden gewesen. Aber ich habe einfach zu wenig Zeit, also darum kann ich im Moment nur Let's Plays so aufnehmen. Das heisst nicht, dass ich gar nie wieder editen, oder? Gar nie wieder schneiden, das ist einfach im Moment. Oder? Schicksalssacker. Oder Schicksalsacker, ja. So will ich sagen, man. Das dort, wo der andere war, mit dem Frisch? Ja, voll. Ah ja, apropos Zelda. Hyrule Warriors ist schon, ich weiß, schon länger her. Ist auf die Switch gekommen. Das könnte ich mir 100 Pro vorstellen, dass wir ein Let's Play von dem machen. Da müsst ihr euch keine Sorgen machen, da wäre das sicher noch etwas gesehen. Zwar nicht im Moment. Im Moment ist es nicht eine hohe Priorität, weil wir müssen noch Zelda Twilight Princess anfangen. Also das wäre eigentlich das nächste Ziel. Wir müssen ja Majora's Mask fertig gemacht und von Storyline her kommt Zelda Twilight Princess, was ja 100 Jahre nach Ding gespielt wird, nach Majora's Mask. Oder? Dann haben wir das wollen fertig machen, bevor wir. Natürlich, viele wollen noch Breath of the Wild sehen. Bis jetzt haben wir nur so kleine Gameplays da, hier und da gezeigt, aber wirklich ein Let's Play haben wir nicht gemacht. Also könnte man vorstellen, ein Breath of the Wild Let's Play zu machen. Okay. Rede doch mit den Leuten im Dorf. Mal schauen, was die. Marin. Mit der rede ich verdammt selten, obwohl sie mich gerettet hat. Ja, hau ab. Ich liebe diese Melodie. Und du, was liebst du? Was liebst du? Was liebe ich? Ich liebe Zelda. Glaube ich jetzt. Ja, nicht mich wunder. Also ich glaube, weißt, ich weiß jetzt nie, wie es bei der Defeated Timeline, oder? Dort, wo der Link ja verliert gegen Ganondorf. Was für eine Beziehung er mit Zelda hat. Bei den anderen weiß ich immer. Also es ist immer so, oder? Link steht immer für Zelda. Das ist immer ein Ding für sie, wenn sie ihn braucht. Also, ich muss jetzt den Aff finden. Oder der Krokodil, oh, mit dem Aff. Dort. Ja. Der Krokodil hat die Banane gehabt. So, was hast du denn? Nein, das ist. Oh, was? Oh, danke, gib es sofort her. Was? Ja, jetzt ist es gegessen. Ah, da, jetzt. Eine Banane. Gut. Ja, die Sidequests wären wahrscheinlich nicht mehr wo machen. Hey, ich hilf dem Kollegen, Mann, hör mal auf. Ich würde jetzt mal ein bisschen die Seite exploren. Mal schauen, was das alles hat. Rubine, gut. Werde sowieso viele Rubine brauchen. 950 Rubine für scheiß Pfeilbogen einfach. So krank. Weißt du, mich nimmt es Wunder, ob es Leute gab, die einfach gesagt haben, ja, scheiß auf Pfeilbogen. Also ich brauche nicht. Und hast du dann auch wirklich ohne Pfeilbogen das Ding können fertig machen. Was ist das? Ui. Gut. Hey, die Animationen sind verdammt lang! Das ist nichts Spezielles, so wie es aussieht. Oh! Das habe ich nicht erwartet. Wem sein Haus ist das? Ja, wir sind schon wieder 20 Minuten im Spiel drin. Und nichts Anständiges gefunden. Aber Ding mache ich noch, oder? Banane und falls bei der Banane es heisst, dass wir ins Schloss hinein können gehen. Wahrscheinlich würde ich noch ein bisschen ins Schloss hineingehen, aber ich weiß nicht, ob wir das ganze Schloss machen können in dieser Episode. Sehen wir dann. Aber jetzt muss ich alles wieder auflaufen. Weißt du, das ist eben. Ach. Weißt du was, wenn wir schon am Laufen sind, können wir über Zeug reden. Zelda. Haben gehört, Zelda Breath of the Wild 2 sollte ja rauskommen. Ich persönlich bin ein bisschen skeptisch, weil Breath of the Wild hat mir persönlich nicht so gefallen. Muss man ehrlich sein. Weil ich bin, wie gesagt, ein Hardcore klingt jetzt ein bisschen übertrieben, aber ein Zelda-Fan. Und weißt, alle Zelda-Spiele auch auf Game Boy, Super Nintendo, Nintendo 64, GameCube und so gespielt. Und natürlich die Ding-Element dort, oder? Das Abenteuerelement, wie Tempel designt worden sind und alles, etc. etc. Das ist ein riesen Unterschied gewesen zwischen Breath of the Wild. Und Breath of the Wild ist eben wirklich der Scheiß nicht gehabt. Tempel sind komisch gewesen, aber ich weiß nicht einmal, ob die wirklich einen Tempel kannst nennen. Ah, ich weiß nicht, es hat mir nicht gefallen. Es hat mir wirklich nicht gefallen. Ich finde Open World, okay, verstehe ich, aber weißt du, das, was versprochen worden ist, ist ja gewesen, dass, oh ja, ihr werdet einen Tempel haben und dort könnt ihr von vier verschiedene, fünf verschiedene Orte eindringen und ihr könnt euch selber den Weg, weiß ich nicht was, zeichnen und ein Tempel eben wird so groß sein wie viermal Wassertempel oder so etwas, haben sie mal gesagt gehabt. Weißt du, von Ocarina of Time. Und ja, es wird auch gross sein und nachher kommst du da und siehst auch so ein scheiß Labyrinth, oder? Also Labyrinth, ja, das ist es. Und es ist nicht wirklich ein Tempel, du findest verschiedene Schwerter, die sowieso noch wieder kaputt gehen, oder? Ich muss sagen, wirklich schwach gemacht, wirklich schwach. Ich ha mehr erwartet, oder? Und die Titanen, die du hast, oder? Dort hast du ein bisschen Puzzles und so, okay, aber weißt, auch nicht wirklich gross, oder? Ich habe wirklich mehr erwartet, oder? So wirklich ein Tempelgefühl habe ich nicht gehabt im Breath of the Wild, egal wo du gewesen bist. Und ich weiß, viele sagen, ja, der Tempelkonzept haben sie ja eigentlich, wie soll ich sagen? Oh, scheiße, warte mal, wo ist der andere gewesen? Hä, wo ist der andere gewesen? Oh, ich bin zu weit runter. Tempelkonzept haben sie ja eigentlich in den Ruinen und so rein da, quasi, aber es ist einfach durch die ganze Map verteilt. Also die kleinen Ruinen, die man noch immer findet. Es hat irgendwie 200 Ruinen. Und jeder sollte quasi ein Teil von. Das ist eben komisch, oder? Wieso? Also ich habe das Konzept nicht gerne. Lieber hätte ich etwa 50 Ruinen in einem riesen Tempel gehabt. Dann hättest du vier anständige grosse Tempel gehabt, oder? Anstatt so verschiedene Dinge so umeinander zu verstreuen, ganze Ding, Welt. Ja, das ist wirklich schwach gewesen. Darum hat es mir nicht so gefallen und darum bin ich skeptisch von Breath of the Wild 2. Vor allem, es heißt Breath of the Wild 2. Also es ist nicht so, dass ein anderer Zelda ist oder etwas, wo im Stil von Breath of the Wild ist. Nein, es ist aber Breath of the Wild und das heißt Continuum, also eine Fortsetzung von mir. Ui, was? Ach komm jetzt. Bau jetzt eine Brücke, oder? Eine Brücke. Ja, voll. Geil. Okay. Geil. Gut. Oh. Denn einer darf zurück, also jetzt gehört er dir. Ah, jetzt kannst du mit Stock. Okay. Gut, Schloss Kanalet. Eben, Breath of the Wild 2 wird dann eben Fortsetzung, glaub, von dem, oder keine Ahnung, was genau ist. Man sind ja den Ganon besiegt. Was ist jetzt genau die Fortsetzung? Aber wir werden es sehen. Ich würde es nicht zu negativ tönen, aber ja. Hä? Aha. Ja. In dem Fall wird das nächste Ding im Schloss sein, so wie es aussieht. Schau das an, Mann. Die Gumbas von Mario. Rühren die dich raus, oder? Weißt du was? Ich glaube, das ist perfekt, der Moment, um die Episode zu enden. Ich weiss, es tut mir leid, in dieser Episode haben wir wirklich fast nichts können machen. Bis wir mal den Weg da gefunden haben. Aber danke vielmals fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video.